Ein Diamant. Wo bist denn? Da hinten. Storndl, ich komme. Aha. Mann, ich wollt nur einfach rum. Da hammer 29. Ja, die könnt mer neie Waffen gönnen oder bessere Ausrüstung. Pass auf, wir sausen wieder zur Bushaltestelle, hätt ich gesagt. Oh, Freunde, da schießt doch der Schurk. Könnte sein, dass mich einer nicht mag. Wer war denn das? Seid ihr wahnsinnig? Schon, oder? Moment, den Bus seh ich schon. Aber hurtig. Über Stock und Stein, wenn's sein muss. Wir reisen zurück nach Pala, hätt ich gesagt. Speichern? Nein. Bella, zu später Stunde. In Pala. Ja, pass auf, bevor ich zu Kagumba geh, saus ich um zu Mikes Bar. Hätt ich gesagt. Kommst du mit im Pub oder was? Zu dieser Geburtstagsparty wohl kaum. Kauf ihm ein Bier, Mann. Ja, dann Waffenlohn. Mikey, ich komme. Die Richtung. Mikes Bar, rechts um. Pass auf, bissel Offroad. Bin nicht der Rallye-Fahrer. Vorsicht, Turbo Boost. Weiters. Von der Polo genauso. Weiters, eingeparkt wie ein Profi. Gelernt in der Fahrschule. Los hier. Keine Mission aktiviert. Möchten hier? Kleiner Nebenjob gefällig? Hier mein Problem. Dieser Ukrainer will sich in mein Geschäft drängen. Er erwartet eine Lieferung. Miese Ware, alles illegal. Sie stoppen diesen Konvoi, dann besorge ich Ihnen was Besonderes. Ein Konvoi. Das nenne ich Geschäftsgeist. Kaffee für 1 Dollar. Immer diese bösen Ukrainer, gell? Diese Kriegstreiber. So, wie schaut denn aus? Eine schallgedämpfte. War das ein guter Plan? Ja, gibt denn eine Knarre mit Granatwerfer? Gibt nix, gell? Scheiße. Die könnte man freischalten. Das ist eine Flinte. Aber ich glaub, mit der Flinte kommen wir nicht weit. Eine Uzi. Des is a guter Plan. Wie schaut do aus? Die Verlässlichkeit fürs aktuelle Gewehr. Die nemmer. Der Reparaturverbesserung. Bringt des was fürs Auto? Lohnt sich nicht, oder? Der Schützengurt. Grenadiergurt. Was gibt's noch? Die primäre Kiste. 16 Storndl. Ein Wucher. Ja, ich gönn mer mal den, oder? 13 Steine. Was geht noch? Eine Mac-10. Die Leuchtpistole, die gönn ich mer. Oh, dann hab ich noch 9 Storndl. Passt schon. Aber jetzt frische Waffen. Pass auf. Neie Pistolen. Meine Leuchtkugel, wo krieg ich die? Da is. Die Spezialwaffe hab ich noch nicht. Muss ich jetzt noch freischalten. Wo is die anner Kisten? Is die freigeschalt? Aa nicht. Pass auf, bei Mikey. Was geht denn da? Ich schau mal vorbei, gell? Die Leuchtkugel, wo hab ich denn die? Wo hab ich das? Ich hab zwar dabei, aber. Ja, da is. Statt Machete eine Leuchtkugel. Na gut. Kannst schon brauchen, gell? Mikey, wie schaut's denn aus? Hat der Weißbier im Angebot? Wer is das da? Hey, haben Sie Zeit? Ich habe ein Problem. Du hast ein Problem? Ja. Commander Davenport hat diese Versorgungskette organisiert. Ich habe ihm geholfen. Wer war das da? Josip. Im Treibstofflager ist Propan angekommen. Propan, ja und dann? Sie werden es für einen großen Angriff bei der Grenze nutzen. Der Tank im Treibstofflager muss zerstört werden, bevor es losgeht. Wie wär's mit Ihnen? Mit mir? Bin der Richtige dafür. Scheiße. Das aktuelle Ziel, wo is denn das? Da drunten. Wobei. Auf der anderen Seite der Grenze sind viele Kinder, das kümmert diese Typen nicht. Mich schon. Josip, gehst du mit, oder wie? Da drum, toll. Aa nicht besser. Klasse. Wie sieht's aus? Zwei Missionen auf einmal geht nicht, oder? Ja gut. Sind ja nicht bei Skyrim, wo du 30 Missionen in der Hinterhand hast. So, wir sollten erreichen jetzt Kanton Omert. So, wir reisen wieder mit dem Bus, tät ich sagen. Is mir gesünder. Mit dem Bus in den Norden. Das is gut. So, im Norden irgendwas Neues? Nix, oder? Diamanten haben wir auch keine. Hey, komm du schon. Der Buggy. Fahr ich mit dem Buggy, ist das eine gute Idee? Steht meistens als Fehler außer. Pass auf, wir sind jetzt rechts. Petro Sahel. Ja, warte mal. Wie schaut denn aus, Plateau? Pass auf, in die Richtung kommen wir wieder zum Fort. Und links gibt's einen Unterschlupf. Das hat den Schotti frei. Hätt ich gesagt. Hey, das ist ja nicht gelogen, nein. Ich glaub, die hat ein bissel länger mit der Verbesserung. Ja, pass auf, da vorne in der Kurve. In der Kurve des Grauens. Eine Nachtsicht hab ich nicht, oder? Also, Buam, ich bin da. Habt ihr eine Sehnsucht nach dem Tod? Es blühen die Blumen. Zu später Stunde. Da ist keine Sau da, oder wie? Geht normal. Ein Diamant ist auch nicht da. Wie schaut der aus? Da gibt's den großen Ballermann. Und der zeigt mir, wie ich ballern kann. Aber ich brauch nix. Wir könnten allerdings ein bissel pennen, gell? 2 in der Nacht. Ich penne mal bis um 8. Eine gute Zeit beim Aufstehen. Ich mach mal Tageslicht, da sieht die Feinde ein bissel besser. Hört das? Ich glaub, ich geh lieber. Wobei, ist es weit? Wenn ich da hinten rundum marschier. Is kürzer, oder? Aber ich komm da irgendwo raus, schön. Wahrscheinlich ein Außenposten. Der Außenposten. Dort drüben. Aha. Er blinkt schon. Wo blinkt er dann? Da rum. Da drüben. Oh, Freunde. Gibt einen Abflug. Den gepflegten. Der Diamant is da oben. Aber was is da vorn? Wahrscheinlich ein paar Spitzbuben und Halunken, die ein bissel nervös sind mit dem Zeigefinger. Hallöchen, ich bin's. Jetzt hab ich 120 Kugeln auf Reserve, jawohl. Jetzt sollt ich auch noch ein bissel mehr Blei spritzen. Aha. Grad ein Mann, nicht, oder? Das kann man nicht verzählen. Ja, da is er. Ein Volvo-Fahrer. Gut, wie schaut denn aus? Geht der da spazieren? Um die Zeit? Scheiße. Mein Anfall. Grad ein bissel schlecht, gell? Und die letzte Tabletten war's auch. Freund der Nacht. Da. Au. Immer aufs Getriebe. Kumpel, so geht das. Ziel aktualisiert. Wo ist das Ziel? Hab ich schon ein Ziel gehabt? Da brennt der Müllhaufen. Ich glaub, da brennt ein bissel mehr. Da kommt der Volvo-Fahrer zurück. Ich glaub, der war beim Bäcker. Wobei, dem is die Lust vergangen. Der Müll brennt. Ganz munter. Die ganze Savanne brennt. Granaten brauchen wir nicht. Mein Ziel aktualisiert. In der Bar treffen, der Bescheid. Von der Bar bin ich gekommen. Das heißt, jetzt soll ich wieder hol, oder wie? Der Bescheid. Aber meinen Diamanten hol ich, bevor er verbrennt. So, dann mir sagen, marsch zurück, oder? Das is ein Airship. Der sprengt di doch über Afrika. Pass auf. Da der Unterschlupf. Nei Tabletten brauch ich aa, gell? So, meine kipp ich um. Bumm, wir fahren. Bei dem guten Stückl, wo ich kann nicht sein. Wenn ich Glück hab. Aus wie der Remy bei meinem Fahrstil. So, das heißt zurück nach Pala. Pala, wo sind wir denn? Da sind wir.